Friedrich Schiller Parabeln und Rätsel Erstens Von Perlen baut sich eine Brücke hoch über einen grauen See. Sie baut sich auf im Augenblicke und schwindelnd steigt sie in die Höhe. Der höchsten Schiff, der höchste Masten, ziehen unter ihrem Bogen hin. Sie selber trug noch keine Lasten und scheint, wie du ihr nahest, zu fliehen. Sie wird erst mit dem Strom und schwindet, so wie das Wassers Flut versiegt. So sprich, wo sich die Brücke findet und wer sie künstlich hat gefügt.